Herzlich willkommen bei Rennrad News. Ich bin der Harry und ich stehe hier mit dem neuen Trek Madone SLR. Es ist das neue One-for-All Racebike bei Trek. Es gibt also keine Unterscheidung mehr in Aerorad und Bergrad, sondern dieses Bike hier ist für alle Rennteams und alle, die schnell mit einem Rad unterwegs sein wollten. Wir haben dieses Bike sehr lange getestet, haben viele Eindrücke damit gewonnen und berichten euch in diesem Video, was es kostet, was es kann, wie leicht es ist und vielleicht auch, wo seine Schwächen liegen. Alle Infos dazu in diesem Video. Hinter mir steht das neue Trek Madone SLR. Es ist ein One-for-All Racebike von Trek. Und zwar verschmilzt jetzt das bisherige Madone und das Emonda, das das Bergrad war von Trek, zu diesem neuen Madone SLR. Es ist deutlich leichter als der Vorgänger, hat eine etwas höhere Carbonqualität und ist jetzt das einzige Bike, das von Trek im Rennsport eingesetzt wird. Die Besonderheiten an diesem Rad sind, die Aerodynamik soll genauso gut sein wie beim Vorgänger. Erreicht hat das Trek durch viele Änderungen. Der Rahmen ist komplett neu gezeichnet, das Cockpit ist neu. Es sieht auf den ersten Blick nicht mehr so aerodynamisch aus wie der Vorgänger, ist es aber dennoch. Ein kleiner Trick sind diese Aeroflaschen, die ihr hier seht, die das Rahmendreieck fast komplett ausfüllen. Das ist ganz schlau gemacht. Sie sind schmal, sind aber so optimal aerodynamisch positioniert und ergeben eine relativ ebene Fläche, die die Aerodynamik des Bikes deutlich verbessert. Auch das Cockpit ist etwas schneller von der Aerodynamik her als beim Vorgänger und somit soll dieses neue Madone SLR genauso schnell sein wie der Vorgänger. Allerdings ist es deutlich leichter als der Vorgänger, nämlich so wie es hier steht, ohne Flaschenhalter allerdings und ohne Pedale 7,06 Kilogramm. Damit ist es noch ein kleines bisschen von dem UCI-Gewichtslimit entfernt, das liegt bei 6,8 Kilogramm, aber es ist extrem leicht verglichen zum Vorgänger. Eine kleine Besonderheit dieses Tests ist, dass wir das Rad zusammen mit 3 anderen Bikes aus der gleichen Kategorie in einem Vergleichstest hatten. Deshalb werden wir in diesem Video auch nicht so sehr wie sonst üblich auf die Details und Ausstattungsvarianten eingehen und die Entwicklungsgeschichte dieses Rads. Wer sich dafür interessiert, liest den ausführlichen Test auf rennradnews.de. Da steht wirklich alles drin zu diesem Bike, wie es entwickelt wurde, was die Besonderheiten sind. Es gibt Insights von den Ingenieuren, mehr Details zu dem verwendeten Carbon und viele andere Dinge, die sehr interessant sind. Hier beschränken wir uns jetzt auf dieses Modell. Das ist das Topmodell, kostet 13.990 €. Ist ausgestattet mit der neuesten SRAM Red Access Gruppe, 2x12 Gänge, ist bekannt. Übersetzung 48,35 vorne, 11,33 hinten. Das ist eine, wie ich finde, gut gewählte Übersetzung, absolut ausreichend für Mittelgebirge auf jeden Fall. Wer in den Alpen wohnt, könnte eventuell die 1136 Kassette nehmen. Wer gerne ganz enge Abstufungen fährt, kann die 1028 Kassette nehmen. Ansonsten passt es eigentlich für ein recht breites Einsatzspektrum und ist daher eine sehr gute Wahl, wie ich finde. Mit an Bord ist ein Powermeter von Quarq, der nach unserer Erfahrung sehr zuverlässig reagiert und absolut gute Werte ausgibt. Unser Testrad hat, wie ihr seht, die gleiche Lackierung wie die Teambikes. Es ist eine Project One Lackierung. Trek ist ja dafür bekannt, dass es ein Customize-Programm hat. Das heißt, ihr könnt euch die Lackierung auswählen. Es ist sogar möglich, eine eigene Lackierung zusammenzustellen. Es kostet allerdings etwas Aufpreis, ist aber eine Möglichkeit, ein individuell gestaltetes Bike zu bekommen, das man bei manch anderem Hersteller in dieser Form nicht hat.
Mit an Bord sind die Bontrager RSL 51 Laufräder. Das sind die Topmodelle von Bontrager. Das ist ja wie bekanntermaßen die Hausmarke von Trek. Die Laufräder sind sehr modern aufgebaut, haben DT Swiss Narben-Innenleben und eine Maulweite von 23 mm. Damit kann man 28er Reifen perfekt fahren und hat durch diese breite Maulweite die Möglichkeit, relativ niedrige Luftdrücke zu fahren, was dem Komfort entgegenkommt. Die Laufräder sind leicht und sind in unserem Test aufgefallen durch eine sehr geringe Seitenwindempfindlichkeit. So viel kann ich jetzt schon mal sagen. Ein weiteres interessantes Detail an diesem Rad ist das Cockpit. Das ist ein einteiliges Carbon-Cockpit, wurde neu gestaltet. Ist recht interessant geformt. Die Lenkerbreite oben ist relativ schmal. Wir haben 37 cm gemessen. Der Lenker hat einen leichten Flair, das heißt, der Unterlenker ist leicht nach außen ausgestellt. Hat eine sehr angenehme Form, die Griffposition ist schön zu halten. Es gibt mehrere Positionen, die man gut einnehmen kann. Zusätzlich ist das Oberrohr leicht nach hinten gebogen. Erscheint einem auf den ersten Blick ergonomisch eher nicht sinnvoll, ist aber sehr konsequent. Die Trek-Ingenieure haben auf Nachfrage erklärt, dass dieses nach hinten gebogene Form ganz bewusst gewählt wurde, damit der Fahrer animiert wird, die Ellbogen näher zusammenzuhalten, wenn er oben greift, was wiederum natürlich die Aerodynamik auf dem Bike verbessert. Ein Wort noch zu den Flaschen. Ich habe den Grund genannt. Sie sind so besonders geformt aufgrund der Aerodynamik natürlich. Wer sich wundert, ob er mit diesem Rad auch normale Trinkflaschen verwenden kann, selbstverständlich. Sie passen in diese Flaschenhalter rein. Es funktioniert gut. Ich habe das im Test probiert. Man kann die ganz normal reinstecken und benutzen. Wem das trotzdem noch zu umständlich ist, der kann auch natürlich ganz normale Flaschenhalter montieren. Dann geht allerdings ein wenig Aerodynamik verloren. Die Trek-Ingenieure haben uns klar gesagt, mit Flaschen an Bord ist dieses Rad schneller als ohne. Das heißt, auch die Teamsprinter sollten nicht wie sonst üblich die Flaschen wegwerfen vor der Zieleinfahrt, sondern sie im Rad lassen. Die Geometrie des Trek Madone SLR ist sehr sportlich. Interessant ist, dass Trek die Anzahl der Rahmengrößen verringert hat. Es gibt jetzt nur noch 6 Rahmengrößen. Auch die Bezeichnungen sind neu. Man ist jetzt übergegangen zu der Bezeichnung wie bei Bekleidung ML/XL. Vorher gab es Zentimeterangaben für die Rahmengrößen. Trek sagt, dass die Bikes sehr gut anpassbar sind an die Größen und dass diese Reduzierung der Rahmengrößen nicht negativ ins Gewicht fällt, da die Bikes sehr gut anpassbar sind und auch das Größenspektrum insgesamt soll gleich geblieben sein, nur die Abstufung der Räder untereinander ist ein bisschen anders. Ich habe mit 1,76 m und 85 cm Schritthöhe einen Rahmen in M getestet. Er ist eher am kleinen Spektrum. Ich würde vom Größenschema auch für den ML-Rahmen passen. Aber ich muss ganz klar sagen, der M-Rahmen hat mir sehr gut getaugt. Allerdings brauche ich in dieser Version eine lange Sattelstütze. Es gibt von Trek 2 verschiedene Sattelstützen. In der Größe M wird eigentlich die kürzere mitgeliefert. Ich bräuchte in diesem Fall die längere Sattelstütze, aber das ist auch keine Besonderheit. Es gibt wohl häufiger Fälle, dass jemand die längere Sattelstütze benötigt. Aber dafür sind sie auch da. Es gibt 2 verschiedene. Geschuldet ist diese ganze Sache natürlich diesem ISOFlow-System, das vom Vorgänger übernommen wurde. Das ist das Loch im Rahmen sozusagen. Hat aerodynamische Gründe hauptsächlich, soll aber auch den Komfort dieses Rads erhöhen. Durch diese Konstruktion ist es natürlich nicht möglich, eine normal lange Sattelstütze zu verwenden. Deshalb gibt es in diesem Fall 2 unterschiedliche Längen, dass man dieses Rad eben perfekt an seine Körpergröße anpassen kann. Eine kleine Besonderheit an der Geometrie ist, ich habe ja schon erwähnt, dass wir das Rad in einem kleinen Vergleichstest hatten mit 3 anderen Rädern zusammen, ist, dass der Reach rund 1 cm kürzer gemessen war als bei diesen anderen Bikes. Also er ist tendenziell eher kürzer, während die Stackwerte relativ gleich sind.
Wenn ich das Rad ohne Spacer unter dem Vorbau fahre, dann komme ich auf ziemlich genau 13 cm Überhöhung. Und das ist so ein Wert, der bei vielen kompetitiven Rennrädern, also bei Rennrädern mit Race-Auslegung, realisierbar ist für meine Körpermaße und was ich auch gerne fahre. Wie ist das Track-Madone SLR bei der ersten Sitzprobe beim Losfahren? Auffällig war, dass mir das Rad sofort gut gepasst hat. Ich habe mich draufgesetzt, habe mich sehr wohl gefühlt. Die Ergonomie von dem Lenker ist sehr angenehm, obwohl ich ein bisschen skeptisch war vorher, rein optisch von dieser Lenkerform. Aber schon nach wenigen Kilometern fand ich das sehr angenehm, habe auch diese schmale Lenkerbreite sehr angenehm empfunden. Dazu muss man sagen, dass ich nicht die breitesten Schultern habe natürlich. Aber das ist ein Trend, der allgemein in den letzten 2-3 Jahren im Rennradbereich aufkommt und immer mehr um sich greift, dass die Lenker schmaler werden. Man geht immer mehr bis hin zu dem UCI-Mindestmaß von 36 cm. Oft sind die Lenker dann mit Flair kombiniert. So hat es Trek auch gemacht und es hat sich in der Praxis auch sehr gut bewährt. Fährt man los, fällt natürlich auf, dass das Rad sehr schnell beschleunigt. Es ist leicht, wir haben nur knapp über 7 Kilo. Die Laufräder sind trotz dieser Felgenhöhe nicht schwer. Das heißt, man kommt schnell in Schwung, das Rad ist aerodynamisch ausgereift. Einmal in Fahrt bleibt man auch bei hohem Tempo, ohne allzu viel Kraft aufzuwenden. Fährt man längere Strecken auf dem Track-Madone SLR, fällt relativ schnell der sehr gute Komfort auf. Das ist also keineswegs ein Aerorad im klassischen Sinne, wie sie früher waren. Das Bike federt sehr gut. Am Sattel hat man sehr viel Komfort. Ob es an diesem Isoflow-System liegt oder nicht, sei mal dahingestellt. Spürbar ist auf jeden Fall, dass das Rad sehr komfortabel ist. Auch am Lenker werden harte Schläge sehr gut gedämpft. Zudem tragen natürlich die 28 mm Reifen zu einem sehr guten Komfort bei. Ich habe es schon erwähnt, die Innenbreite der Felge liegt bei 23 mm. Dadurch kann man relativ niedrigen Druck fahren. Ich kann hier Drücke mit 4,3 Bar fahren. Das hat den großen Vorteil, dass bei rauem Asphalt die Reifen schon mal sehr viel wegfiltern und sich das sehr smooth anfühlt und die Reifen gut rollen. Und der Komforteindruck an dem Track-Madone SLR ist wirklich sehr, sehr gut. Für ein Rad dieser Kategorie ist es absolut herausragend, würde ich sagen. Das Fahrverhalten des Track-Madone SLR ist sportlich. Aber ich würde sagen, es ist nicht nervös-aggressiv, eher auf der gutmütigen Seite, was nicht heißt, dass es träge ist. Es lässt sich sehr leicht einlenken und auch durch enge Kurven sehr gut bewegen, wird aber nie nervös, was auch vor allem bei hohem Tempo sehr angenehm ist. Das Rad kommt nie ins Flattern oder hat irgendwie nervöse Tendenzen. Was auch dazu beiträgt, ist die relativ geringe Seitenwindanfälligkeit der Bontrager Laufräder. Das hat sehr gut funktioniert im Test. Das Bike ist also sehr gut kontrollierbar, auch bei hohem Tempo und lässt sich sehr sicher bewegen. Unser Praxistest hat gezeigt, dass das Track-Madone SLR nicht nur auf dem Papier gute Werte hat und beeindruckende Fakten vorlegt, sondern dass es auch in der Praxis absolut überzeugt. Ich konnte das Rad über einen Zeitraum von, ja, ich würde sagen 3 Monaten sehr häufig fahren, bin sehr lange Touren damit gefahren. Es ist extrem komfortabel, es ist leicht, ist aerodynamisch effektiv und Trek ist damit ein sehr guter Wurf gelungen. Ein kleines Manko ist der Preis, wir reden über 14.000 €. Aber Trek ist natürlich nicht der einzige Hersteller, der sich sein Topmodell sehr gut bezahlen lässt. Alles in allem also ein Rad für engagierte Amateure und Rennfahrer selbstverständlich, die alles von ihrem Bike möchten und das auf einem Top-Niveau und dafür bereit sind, das auch zu bezahlen.
Wenn ihr wissen möchtet, wie das Trek Madone SLR im direkten Vergleich zu dem S-Works Tarmac SL8, zum Canyon Airroad CFR und zum Giant Propel SL abschneidet, dann schaut unseren Vergleichstest an, der ebenfalls hier in unserem Channel zu finden ist. Ebenso gibt es auch einen Artikel zu diesem Vergleichstest. Ansonsten bedanke ich mich für das Zuschauen und freue mich, wenn ihr auch beim nächsten Mal wieder dabei seid. Danke und tschüss.